Okay, Buam. Der lange Weg. Der Weg ist das Ziel. Hallo. Gehn mer gleich mal. Hey, so, wie schaut's denn aus? Oder mal die Lichter ausblasen. Kapitän! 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 Wachen Sie auf! Sehen Sie mich an, Kapitän! So, bin grad e bissel eingeschlafen. Die Druckwelle hat sie umgehauen, Kapitän. Aber das wird schon wieder. So, die klauen Captain auf. Guter Service. Da sind die Deppen genau ins Minenfeld reingefahren. Praktisch. Ich hab mir Sorgen um Sie gemacht, Junge. Lassen Sie sich nicht vor meinen Augen töten. Das ist ein Befehl. Verstanden, Captain. Beasley. Kommt nicht wieder vor. Nein, Mann. Schön, dass Sie immer noch am Leben sind. Unsere Truppen räumen gerade das Minenfeld und die Aufklärung berichtet, dass der Feind die Fluchtroute der Loyalisten blockiert. Entfernen Sie die Straßensperre, Captain. Die Straßensperre. Da unten. 182 Meter. Und ich vermute mal, mitten da durch, oder? Wie schaut das aus? Hausen hier die Rebellen? Schon, oder? Da ist der erste. Vier Mann. Ja gut. Bumm, verremmer. Pass auf, der steht jetzt hinter der Hütte. Ich werde angegriffen. Okay, Rotspur. Ja, da, Rambo. Oder getroffen? Nicht getroffen. Aber Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Shanti, der Vorort. Warte mal. Da tigert einer rum. Der Mann interessiert's. Waffenbruder, wie schaut's denn aus? Hat en getroffen? Schon, oder? Da liegt er. Da drüben. So, wie schaut's denn aus? Alle fit? Schon, oder? Muss sein. Ja, pass auf, da drum. Bumm, in Deckung. Wir halten unsere Position, Sir. Jawohl, Sir. Warte mal da. Die Lottozahlen, nicht, oder? In Position und bereit. Pass auf, ich mach gleich mit denen da. Oh, Freunde, was tun die da drum? Der. Wir halten unsere Position, Sir. In Deckung. Na gut, was mit dem Trottel? Auf jeden Fall weiß ich, da oben ist ein MG-Nest. Da drin. Schon, da schon. Dieser Lümmel. Sir. Bin jetzt in Position, Sir. Schnauze. Der Captain regelt das. Da werde ich wieder mal zum Funkmaster. So, lieber Gott. Ja, jetzt hat er mir einfach die Lichter ausblasen. Genau wie ihm. Der fackelt nicht lang. Wie komm ich da rauf? So zumindest nit. Jetzt überfordert der Mitchell. Du, wie schaut denn aus? Da jemand hinten. Der ihm direkt vors Visier springen. Rebell. Ich komm jetzt. Ich hau dir die Hucken voll. Pass auf, da drin. Ich befürchte, wenn ich rumlauf, dann sieht er mich. Bin ich so schnell? Sir. Ja gut, warum bin ich hier? Ja, Mann, is ja gut. Bin ich auch mit dran. Scheiße, seh ich grad nix. Was hat er da? Granaten? Bruder, was sagst denn? Leben wir noch? Scheinbar nimmer. Hat sich ausgelebt. Wie schaut denn aus? Da hängt er, die dumme Sau. Okay, Mann. Problem haben wir schon mal gelöst. Und sieh doch, warten die auf mich. Gut gemacht, Captain. Die warten auf den Tod. Entendido. Verstanden, Sir. Verstanden. Schnauze, nicht quatschen. Einfach da. Pass auf, drei wird ausgeschaltet. Da hinten hätt ma noch einen. Da ein Sniper schön da rum. Der Sniper vom Dach. Da sieht er zumindest nicht runter. Wer? Hey, Gringo. Bin jetzt in Position, Sir. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Aha, da drunten. Da witzt einer rum. Ja, pass auf, er sieht mich nicht. Ich immer auch nicht. Bruder, bleib unten. Gut gemacht, Captain. Wollt ich schon. Verstanden. So, die loyalen Deppen. Viere da. Jawohl, Sir. Scharfschütze im Sektor. Hey, in die Schädeldecken. War er das? War er. Okay, Männer. Ja, wir sagen, wir speichern da vorne. Zum eigenen Wohl. Straßensperre. Immer noch 150 Meter. So, jetzt spricht er. Oh, schau die so. Bumm. Verstanden. Unterwegs zu neuer Position. Scheiße, Ladehemmung. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Gut gemacht, Captain. So, sie leben noch. E bissel. Verstanden. Der Biesel is aus dem Dumme. Wo is denn der? Weiter Biesel, haben wir ein Problem. Toll. Bombenstellung halten. Ich mein, es gibt einen Nachstritt. Einen doppelten. Da muss ich mit der Captain schimpfen. Hilft nix. Biesel, wo hängt denn dieses Hirn? Jawohl, Sir. Aha. In Position und bereit. Wo meine ich die Ecke des Grauens? In Position und bereit. Was sagt er? Mickey. Gehen Sie vor, Captain. Aber gleich, gell? Okay, Mona. Wo sind wir stehen geblieben? Da waren wir. Der Meister Biesel, der läuft jetzt einmal da oben. Verstanden. Wenn ich bitten darf. Captain! In Position und bereit. Beschuss, beschussen. Ja, der Depp oder wie? Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. So, die haben wir geplättet. Captain. Leute, verlaufen. So, wie schaut jetzt aus? Besser, oder? Barriero? Wer robbt hier? Ich kann sich noch nicht ganz entscheiden, gell? Wo ich möcht. Wenn ich da viere geh? Oder er da, hä? Jawohl, Sir. Tut genauso. In Position und bereit. Oh, hallo. Hat reingehaut. In Stauern. So, mal so. Ein Scheißhaus. Ganz gut. Du speicher die. Verstanden. Unterwegs zu neuer Position. Immer noch 110 Meter. Da gibt's ja gar nix. Gibt's ja gar nix, Obi. Aber hallo. Ach so, jawohl, ist doch. War der verlorene Rebell. Sir. Oder war das einer von mir? Wie schaut denn aus? Da hab ich grad noch einen. Mag behaupten, hat er uns verbrodelt, ha? Verstanden, Sir. Scheiße, MG-Schütze. Die haben doch jemand. Gut gemacht, Captain. Aber ich hab en eiskalt erwischt. Wir sind bereit, Ghost Leader. Bissel etwas Bewegung hab ich do. Keiner mehr da, Captain. So, pass auf. Den hab ich ausgeschalt. Da warten zwei. MG-Schütze. Und noch einer. Das heißt, wenn ich da hinschaue, dann sieht er mich. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Come on, war nix. Hier do. Der Mann hinter dem Zaun. Der muss verhauen. Gehen Sie vor, Captain. Was sagt er? Nicht möglich. Hey, nicht gern. Oh, du, warte mal. Ein Rotzbombe von links. Die brauch ich nicht. Ziel entdeckt. Und das ist Ding. Ich hab ihn getroffen. Lade nach. Der Bengel, wo ist er? Unten guckt er. Da noch einer, schön. Der versucht, mich aufzulauern. Gut gemacht, Captain. Hallihallo. So, die Straßensperre. Bissel sind wir noch nicht drum. Wir schwächeln. So, ist da Schicht im Schacht schon, oder? So, da kann der eigentlich umtigern, oder? In aller Ruhe. Außer es gibt noch eine Überraschung. Eine bleihaltige. Aber die Mann kommt eh noch. Ich befürchte nämlich, dass es da unten eine Überraschung gibt. Aber treibt nicht doch. So, ihr Bett. Ziel entdeckt. Bereich sauber. Die Wasseraufbereitungsanlage. Aha. Da hausen meine Kameraden. Wo sucht er? Ein Feind da hinten? Möcht der was? Ja, Bruder, wo bist denn? Da drinnen oder wie? Ja, das so. Die Rebellen waren heilig. So, da sagen, das Haus net dumm. Meine Kameraden. Ich meine, ich geh eine Party, wenn die drunten sind. Bissel Beeilung. So, ich könnt a bissel Munition vertragen. Ich schau mal, vielleicht haben die was. Wobei, da ist mal nix los, schön. Der geht spazieren. Seien Sie vorsichtig, Mitchell. Es wimmelt von Feinden in dem Gebiet und alle suchen nach Ihnen. Hey, immer gut, wenn man gefragt ist. Auf dem Weg. Bissel durch die Nummer. Mitchell, der Luftraum ist nicht sicher. Schalten Sie die Gefahren aus, damit wir Ihre Abholung organisieren können. Meine Abholung, was ist denn da los? So, warte mal. Der Mann ist doch irgendwo aufgegangen, oder? Wer ist das? Schauen Sie hoch hinaus. Oh. War vielleicht doch ein Fehler. Da liegt der Panzerfaust. In Position und bereit. Moment, ich brauch nicht. Ja, der Heli. Und? Wie schaut's denn aus? Jawohl. Das verdient einen Orden, Soldat. Der Luftraum ist sicher. Ein Black Hawk kreist jetzt über dem Abholpunkt, also beeilen Sie sich. Ja, wenn die doch. Die gucken da rum. Kontakt. Ziel entdeckt. Ziel erledigt. Da sitzt der Feind auf dem Dach, schön. Und droht meine Kameraden. Ziel erledigt. Ich hab ihn getroffen. Alter, der geht zu mir. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Warte, warte mal. Der Lappen auf dem Kopf, schön. Ja, speichern kann ich nicht. Wir sind bereit, Ghost Leader. Hier, du, ha, Einschlupper. Alter, der Biest liegt da rum. Wobei, was noch geht? Komm, wir fliegen. Raus da. Aber ich glaub, wir haben's schon. War ein guter Einsatz.